Das ist unser Dinosaurier, der große Myrisanders, das enzyklopädische Wörterbuch Englisch von Langenscheid. Es liegt jetzt aktualisiert vor in unserem Online-Wörterbuch als Großwörterbuch Englisch. Was für außergewöhnliche Wörter dort drinstehen, möchte ich Ihnen am Beispiel Entwicklung demonstrieren. Diese Wörter sind natürlich alle mit englischer Übersetzung versehen. Ich gebe Ihnen mal eine Kostprobe. Entwicklung, Entwicklungsablauf, Entwicklungsabschnitt, Entwicklungsabteilung, Entwicklungsalter, Entwicklungsanstalt, Entwicklungsarbeit, Entwicklungsbedingung, Entwicklungsbeschleunigung, Entwicklungsbiologie, Entwicklungsbüro, Entwicklungsdose, Entwicklungsépoqueer, Entwicklungserscheinung, Entwicklungsfähig, Entwicklungsfähigkeit, Entwicklungsfonds, Entwicklungsgang, Entwicklungsgebiet, Entwicklungsgefäß. Entwicklungstempo, Entwicklungstendenz, Entwicklungstheorie, Entwicklungsverlauf, Entwicklungsvermögen, Entwicklungsvorhaben, Entwicklungszeit und Entwicklungszyklus. BCHEGGIBUT